Hallo allerseits und damit herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Review hier auf diesem Kanal. Ich bin Laurin und im heutigen Video geht es um diesen stromlosen Ofenventilator, wobei der aktuellste Preis und täglich neue Angebote wie immer unten in der Videobeschreibung sind. Los geht's nach dem Intro. Beginnend mit dem Design und der Verarbeitung kann man sagen, dass der Ofenventilator zum allergrößten Teil aus eloxiertem Aluminium besteht, also eine Schutzschicht, welche durch Oxidation hervorgerufen wurde und somit das Aluminium gegen Umwelteinflüsse schützt. Mit einem Gewicht von ungefähr 500 Gramm ist der Ofenventilator aufgrund der Materialwahl relativ leicht, wobei die gute Verarbeitung der Kanten und Übergänge sowie die schwarze Farbwahl einen angenehm stylischen Eindruck erzeugt. Da der Standlüfter auf Dauer natürlich etwas heißer werden könnte, befindet sich oberhalb der Kühlrippen ein klappbarer Handgriff, wodurch der Ofenventilator auch im heißen Zustand verrückt bzw. getragen werden kann. Mit knapp 70 Quadratzentimeter ist der Fuß des Ofenventilators groß genug, um diesen einen sicheren Stand gewährleisten zu können und genügend Wärme über den Aluminiumfuß aufnehmen zu können. Die 4 mittelgroßen Rotorblätter auf der Vorderseite des Ventilators, welche leider, wenn auch nur etwas unrund laufen, sorgen dabei für die gewünschte Funktion des Gadgets. Diese besteht nämlich darin, die vom Ofen bzw. Kamin erwärmte Luft im ganzen Raum möglichst gleichmäßig zu verteilen, was durch eine Luftzirkulation ermöglicht wird. Die beiden Bilder zeigen dabei, dass ohne Luftzirkulation die warme Luft sich lediglich im oberen Teil des Raumes versammeln und verbleiben würde, ohne dass dabei die Wärme in die Raummitte gelangt. Mit einem Ofenventilator hingegen wird also nun die warme Luft direkt in die Raummitte geblasen und besser vermischt, was ein angenehmeres Wärmeempfinden mit sich bringen soll. Die Energie für den kleinen Motor, welcher sich in der Mitte des Ofenventilators befindet, bekommt dieser durch ein Peltierelement, welches sich in der Mitte zwischen den oberhalb gelegenen Kühlrippen und dem Standfuß zur Aufnahme der Wärme befindet. Durch die starke Temperaturdifferenz zwischen dem durch den Ofen erwärmten Fuß und dem wesentlich kälteren Kühlrippen auf der Oberseite erzeugt das dazwischen gelegene Element elektrische Energie, welche den Motor anschließend antreibt. Um eine Überhitzung über 350 Grad und somit eine Schädigung des Ofenventilators vorzubeugen, befindet sich auf der Unterseite ein Bimetallstreifen, welcher bei zu großer Hitze sich nach unten biegt und dementsprechend den Kontakt zum Ofen unterbricht, wodurch weniger Hitze aufgenommen werden kann. In der Praxis ist es ratsam, den Ofenventilator nicht zentral auf dem heißesten Punkt, sondern seitlich zum Rand hin zu platzieren, da an dieser Stelle in der Regel keine allzu starken Temperaturen herrschen dürften. Gegebenenfalls kann man dies aber auch mit einem üblichen Thermometer nachprüfen. Bei einer Temperatur von ungefähr 62 Grad Celsius begannen sich anschließend die Rotoren des Ventilators langsam zu drehen, wobei mit steigender Temperatur des Ventilators maximal 1200 Umdrehungen in der Minute erreicht werden können. Bei 150 Grad hingegen ist bereits ein bemerkbarer Luftstrom zu verspüren, wodurch meines Erachtens nach auch auf Dauer eine etwas bessere Warmluftzirkulation zustande kommt. Die Lärmbelastung des laufenden Motors ist dabei nahezu verschwindend gering, wobei laut Hersteller maximal 30 Dezibel erreicht werden können. Demzufolge war es das dann auch schon wieder mit diesem kurzen Review meinerseits. Falls dir das Video gefallen hat, dann abonniere jetzt diesen Kanal und lass doch einen Daumen nach oben da, um meine Arbeit zu unterstützen. Ansonsten vielen Dank an alle diejenigen, die den Kanal am Laufen halten, indem sie aktiv über meine Amazon-Links einkaufen, die Videos kräftig liken und teilen. Allen ein schönes Wochenende und bis zum nächsten Mal. Ciao!